Moin, mein Name ist Sven von Venner Track. Herzlich willkommen zum neuen Video. Heute geht es um Montage eines Bravo-Schnorchels an einem Ducato. Kommt mal mit, ich zeige euch, was alles enthalten ist. So, montieren könnt ihr den Schnorchel an euren Ducato oder Derivat, sprich also Jumper oder Boxer, ab Baujahr 2006. Da passt er. Ist natürlich ja, passgenau hergestellt für die Fahrzeuge und das ist alles dabei, dass man so ein Ding montieren muss. Da gehen wir jetzt mal drauf ein. Also das ist hier die Hauptluftleitpipe, so sage ich mal. Dann gibt es hier noch einen flexiblen Anschlussschlauch, den man dann im Motorraum verlegen muss und den dann anschließen kann. Eine Schablone zum richtigen Bohren und Treffen der richtigen Stelle, wo halt der Schnorchel durch den Kotflügel durch muss. Ein Satz Montagematerial mit Schrauben, Nieten, Unterlegscheiben und hier gibt es noch ein Dichtungspad, was man auch auf dem Kotflügel aufkleben muss. Und ganz oben kommt dann natürlich hier das Abschlussstück drauf, dass es nicht reinregnet. Gut, fangen wir mal an. Ich glaube, ich werde zuerst die Schablone ansetzen und das große Loch bohren. Mal gucken, wie das so ist, weil das ist wieder ein ganz anderes Gefühl, als ein Fenster reinzumachen. Ich werde vorher die Folie ein bisschen entfernen, nicht dass die, wenn man mit der Lochsäge und mit dem Bohrer hier reingeht, sich die Folie komplett abzieht. Deswegen habe ich es mir angemalt. So, um besser ranzukommen, baue ich hier erstmal den Scheinwerfer aus, damit man da hinten die Ecke besser sehen kann. Lieber rausnehmen hier und den Rest feilen. So, und die Späne sind natürlich alle in den Kotflügel gefallen hier unten. Das heißt, wenn man da ein bisschen mit Druckluft rauspustet, fallen die unten noch wieder raus. Da muss man ja zur Not dann mit dem Staubsauger noch ran. So, und oben komme ich nicht ran, da muss ich mit der Feile hinterher. So, ein bisschen Rostschutz hier drauf. So, dieser Stecker hier, der war normalerweise hier oben rangeklipst an dem Blech. Da muss man dieses Blech hier installieren. Das habe ich schon mal gemacht, sodass der runterklappt, damit hier später Platz ist, um den Verbindungsschlauch hier lang zu führen. Gut, wir bohren jetzt hier rein für die Einnietmuttern. Das ist hier gedoppelt. Also hier müsst ihr, glaube ich, keine Angst haben, dass ihr irgendwo rauskommt. Ich mache es mal trotzdem vorsichtshalber ab, nicht, dass ich zufällig in so einem Loch hier wieder rauskomme und die Innenverkleidung treffe. So, mal testweise hier die Befestigung anschrauben, damit man weiß, wo dieser Winkel ans Fahrzeug angenietet werden muss. So, dann markiere ich mir die Stelle mit dem Edding. So, und mal mir das Ding jetzt hier an, wo es hingehört. So, ich hoffe, das kann man irgendwie sehen. So, hier werden noch Dichtungsscheiben unter die Niete gelegt und dann zusammen mit den Gummidichtungen angenietet. Thank you.
Dann kann man hier mal das Moosgummi ein bisschen aufkleben. Ja, fein. So, na, das sieht ja schon mal schön aus. Alle Schrauben festgeschraubt. Oben habt ihr gesehen, hier die Halterung auch. Oh. Sieht ja schon mal ganz geil aus. So, der Tag ist zu Ende. Ich mache morgen weiter. Da sind die Lichtverhältnisse auch bestimmt ein bisschen besser. Dann geht es nämlich innen weiter mit dem Anschluss. Bis gleich. So, als nächstes müssen wir hier den originalen Lufteinlass abschrauben. Einmal oben am Schlossträger und einmal natürlich unten am Luftfiltereingang. Der ist hier oben mit zwei Schrauben festgeschraubt. Hier an der Stelle. So, dann gibt es hier diese Schellen. Die sind so eingeklemmt. Also die sind hier mit so einer Führungsschiene und dieser Haken ist hier quasi nur so eingeklemmt. Den kann man relativ einfach öffnen, wenn man einen Schlitzschraubendreher nimmt und von der anderen Seite die hier raushebelt. Dann kriegt man die auf. Dann kann man das hier unten am Luftfilter abnehmen. Hier oben auseinandernehmen, dann kriegt man die einzelnen Teile hier raus. So, das passt schon. So, diese Wasserablässe hier, diese Wasserführungen, die sind hier an diesem Metallding festgeschraubt. Dieser muss umgebogen werden und der Befestigungsschelle muss abgenommen werden, weil das hier im Weg ist. Dann kann man hier die zur Seite drehen und hat hier jetzt quasi den Weg für den Luftschlauch. So, andere Seite muss der Luftschlauch hier an den Flansch vom Luftfilter. Da das hier etwas eng ist, machen wir diese Schraube jetzt erstmal lose, damit wir den Luftfilter ein bisschen nach hinten bewegen können. Ja, dann kann man den hier ein bisschen beiseite packen und das Ding hier auch anschließen. So, dann schrauben wir das alles wieder zusammen und dann sind wir auch schon fertig. Gut, sind wir durch. Ich hoffe, hat euch ein bisschen gefallen und ein bisschen was gebracht, wie man den Schnorchel an so einem Fiat Ducato montiert. Lasst gerne ein paar Kommentare dazu ja unten. Und jetzt gibt es noch mal ein paar schicke Bilder, weil die Beleuchtung war hier echt schlecht. Alles klar, bis bald. Ciao.